Eingang in die Klamm Die Klamm Erste Engstelle Eingang in die Klamm Erste Engstelle Zweite Engstelle Zweite Engstelle Obere Klamm mit dem Brücken Erste Engstelle Erste Engstelle Erste Engstelle Erste Engstelle Erste Engstelle Die erste Brücke über die große Ispa. Die erste Brücke über die große Ispa. Die zweite Brücke über die große Ispa. Die zweite Brücke über die große Ispa. Die zweite Brücke über die große Ispa.